Hey Leute, ich bin Sascha, und willkommen zu einem weiteren Video, es ist ein Samstagsschritt, ich bin wieder drin Zweite Samstagsschritt-Video, bis jetzt kommen wir zu meinem Kanal, genau Und das ist ein besonderes Video, was der Platt noch schon gemacht hat Diese Samstagsschritt ist ja von hinten auf Platt, ich bin aus dem Bullseit gelaufen bin Und zwar, es ist einfach, wir sind jetzt Und wir sind jetzt am Laufen Tschüss Wir sind jetzt an meinem Baum Tschüss Wir sind jetzt an einem engen Fußgängerweg Tschüss Wir sind jetzt hier gerade an einem Fenster In dem Sinne, Tschüss Wir sind gar ein Cola trinken Tschüss In dem Sinne Scharf Da ist ein roter Da ist ein roter Platz In dem Sinne Nein, nein Tschüss Und da merke ich mich nochmal auf dem Schnitt Ich möchte gesagt haben, noch kurz beim Ende des Videos Wie letztem auch bei Samstagsschritt Die erste Folge Möchte gesagt haben, nimmt das Video bitte nicht so ernst Es gibt Leute da draußen, die verstehen es nicht Die nimmt alles ernst Möchte sagen, du machst dir halt eine Scheiße Samstagsschritt ist Übersetzung für Scheiße Habe ich letztem Video genau das gleiche gesagt Also nimmst du mir nicht so böse Wenn es dir gefällt, dann schaut das Samstagsschritt ab und eh an Das Samstagsschritt kommt nur sowas Wieso hast du vielleicht auch mal Let's Plays oder so Eine Folge oder so Von so einem Video Also es kommt halt sowas Wir sind jetzt gerade beim Schnitt Und genau Würde ich sagen Wenn ich jetzt das Video gefallen hat Das war für eine positive Werte Würde ich mich riesig überfreund Oder eine negative Würde ich mich jetzt nicht überfreund Aber Ist eure Sache wie es macht Wenn euch das nicht mehr gefällt Und das ganze Samstagsschritt Dann schaut das am besten euch gar nicht an Dann abonniert mich Und schaut das einfach nicht an Und Keine Ahnung Dann seid ihr auf meinen Kanal falsch Wenn das euch das nicht gefällt Ich mache was ich mit Lust zu habe Und nicht das was Was ich sagen Was ich machen soll Ich sage Vielen Dank Vielen Dank Vielen Dank Und Ciao In dem Sinne Tschüss Hörner Penis Geil Ich kanns Wack Ich kanns